Genau, einmal. Und dann D. Ja, genau. Also beide Seiten, einmal hier, die A-Seite leer, also halt die Griffe, dann das D. Und jetzt kommt das F, oder halt, wie gesagt, wir kennen es ja als Leerseite, die D-Seite. Ja, und jetzt kommt hier einfach der Sprung. Also wir machen jetzt hier einen Sprung nochmal von 5. Bund auf 3. Bund. Okay. D-Seite. D-Seite. Nee, was sagst du? Genau. Wir können natürlich das Broken on the Water auch mal auf eurer Seite spielen, aber jetzt machen wir das mal so. Also so. Und dann habt ihr jetzt auf der D-Seite, genau auf der D-Seite kommt jetzt noch in 5. Bund. Also das heißt, mal kurz nochmal stoppen. Also einmal 5, Ja. dann 3D und dann 5D. Okay. Genau, 5a. So müsste eigentlich für jeden klar sein, also 5a. Dann 3D. Also immer, ich sage jetzt immer der Bund und die jeweilige Seite, wo ihr den Finger habt. Also nochmal 5a. 5A, ja. Dann 5. Ja, das Hier, ist 5a. 1, 2, 3, Ja. 4, 5. Genau, 5a. 5A. Ja. 5a, Ja. 3D